Die Schlimpfe Die Schlimpfe Oh, ich schnappe dich Ich werde euch alle schnappen Und wenn es das letzte ist, was ich in meinem Leben tue Ich schnappe euch doch noch Eines Tages finde ich euer Dorf Und dann könnt ihr was erleben Das Dörfchen gibt's immer noch Und wenn ihr genau hinhört Könnt ihr Gargabels Wutgeschrei hören Und wenn ihr lieb seid Dann könnt ihr vielleicht sogar ein paar Schlimpfe sehen Oh, das ist herrlich Komm, Clamsi, gib mir auch einen Schlumpf, ja? Ja, ist gut, Schlaubi, ich komme Herzlichen Dank, Clamsi Dich werde ich ganz bestimmt wiederbitten Wenn ich nochmal einen Schlumpf brauche Häfti, würdest du mir mal einen Anschlumpf geben? Na klar, Porti Ach du liebe Zeit Torti ist alles in Ordnung Er ist in Ordnung, aber unsere Schaukel ist hin Was ist ein zu altes Seil? Ich denke eher ein zu schwerer Schlumpf Ich komme Schlümpfe, Achtung! Oh, wie grässlich, ich sehe hier ganz furchtbar aus Oh, weh, das ganze Wasser ist weg Äh, sollen wir im Matsch schwimmen? Ich liebe Matsch Er ist so, so klipperig Oh, hallo Fliege Willst ein Schlambart? Torti, du bist einfach zu schwer für unsere Verhältnisse Aber, aber das war doch nur ein Versehen, ich habe... Du brauchst sofort eine Diät, Torti Jaaaa! Papa Schlumpf Papa Schlumpf, Papa Schlumpf Was ist denn los, Torti? Papa Schlumpf, die anderen Schlümpfe sagen ich bin zu schwer Na na, nun setz dich erstmal hin, Torti, und erzähl mir alles Hast du's gesehen, Papa Schlumpf, er ist zu schwer Er hat unsere Schaukel geknackt Und unseren Swimmingpool ruiniert Entschuldigt, Schlümpfe, aber Torti und ich müssen mal von Mann zu Mann miteinander reden Setz ihn mal lieber auf Diät Tja, die Waage lügt dich, Torti, du bist nun mal zu schwer So ein kleines bisschen schlumpft doch gar nicht, Papa Schlumpf Nein, Torti, sich überfressen ist ganz ungesund Aber, aber... Kein aber, ab morgen beginnst du eine kontrollierte Diät und dazu machst du Leibesübungen All deine Torten, Kekse, Schlumpfbeerkuchen und Cremeschnitten werden beschlagnahmt Ja, Papa Schlumpf Ich werde wirklich auf das Schönste im Leben verzichten Du, Torti! Ja, ja Diät, wer braucht denn eine Diät? Auf geht's, Torti! Zeit zum Aufstehen und zum Schlumpfen Na los komm, Torti Du weißt doch, morgen stummt ein Gold im Mund Und dein kleines Frühstück Hey, was glaubst du eigentlich? Papa Schlumpf ernannte mich zu deinem Diätwächter und dies hier ist sowieso alles verboten Hier, Torti, dein Frühstück Die allerbeste Diät ist ein Kuchen Das war eins, kann ich jetzt aufhören, Hefti? Das war eins? Jawohl, das war eins Mach sofort weiter! Papa Schlumpf ernannte mich zu deinem Leibesübungstrainer Und ich werde doch jetzt... Und wenn ich dabei draufgehe Was gibt's zu essen, Schnuffi? Ich verhungere Spinat, Saft, Salat, Blätter, Haferflocken Klingt lecker Nicht übel, was gibt's zum Nachtisch? Spinat, Saft, Salat, Blätter, Haferflocken Und nun, der Nachtisch Oh nein, meine Kuchen sind weg, meine Kekse sind weg, meine Torten sind weg Was soll ich denn bloß tun? Komm, nicht in Frage, dass dieser Schlumpf kein Dessert kriegt Was du heute essen kannst, das verschiebe nicht auf morgen Gute Ernte, meine kleinen Schlümpfe Merkwürdig, das Lagerhaus ist leerer als ich dachte Morgen, Papa Schlumpf Guten Morgen, Torti Wie geht's mit deiner Diät voran? Oh, die läuft prima, Papa Schlumpf Einfach prima Halt deine kleinen Pelzhuhren steif und deine trüben Augen offen, Asrail Aha, Schlumpfbären Macht Spaß zu erden, wenn man in guter Form ist, was, Torti? Ja, Spaß Papa Schlumpf pflegt zu sagen, ein gesunder Geist in einem gesunden Körper ist sehr wichtig, weil... Hörst du, Asrail, das klingt nach Schlüpfen Geh runter von mir, Torti, du wiegst ne Tonne Au, ich würde sagen zwei Tonnen Du hast nicht ein bisschen abgenommen, Torti Na ja, ähm, äh, ich hab ein bisschen getrickst Oh, Torti Du bekommst Schwierigkeiten, Torti Wenn Papa Schlumpf davon hört, könnte er sich entschließen und... Haha, ihr widerlichen verdorbenen Schlümpfe, diesmal entkommt ihr mir nicht Lauft um euer Leben Torti, ein bisschen schneller musst du schon Ich versuch's ja, ich versuch's ja doch Naja, ein Schlumpf ist immerhin besser als keiner, was, Asrail? Ups Torti war einfach zu langsam und so hat ihn Gargamel glatt erwischt Und wie habe ich gearbeitet, damit er in Form kommt? Und ich dachte, die Diät würde besser anschlagen Ich fürchte, Torti hat uns alle zum Narren gehalten Oh Papa Schlumpf, was machen wir denn jetzt? Natürlich Torti befreien, aber dafür werde ich ein paar Dinge aus meinem Labor brauchen Oh, dieser lausige Baumstamm, ich hätte ein Dutzend haben können anstatt nur dieses einen winzigen Leckerbissens Hm, vielleicht könnte ich diesen kleinen gefräßigen Schlumpf in eine volle Mahlzeit verwandeln, wenn ich ihn mit Süßigkeiten vollstopfe Da! Jeder zum Tode verurteilte hat schließlich ein Recht auf eine letzte Mahlzeit Ich hoffe nur, dass ich in der Lage bin, diese Sachen zu verdrücken, bevor Papa Schlumpf kommt und mich zu befreien Oh! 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 Gut, die Mastko hat sich anscheinend gelohnt Und jetzt fäll ich mit Essen an der Reihe Mjam, Mjam Papa Schlumpf! Es ist so merkwürdig still da unten Ja, zu still Oh nein, ihr glaubt doch nicht etwa Torti wäre schon Leise jetzt Hey, niemand hier Ich rieche allerlei Karotten steckgrünen Senfkörner Riecht wie Eintopf, gar nicht so übel Da entlang Eintopf? Oh mein armer, armer Torti Schnell, wir haben keine Minute zu verlieren Immer deiner Nase nach, Schnuffi Gleich ist es soweit, Asrael Und nun unsere kleine Fleischeinlage Hilfe, Hilfe, Papa Schlumpf Halt's Maul, du kleiner Schlumpf Es gibt niemand weit und breit, der dich noch retten könnte Oh, wir kommen wirklich im letzten Augenblick Torti steck ich wirklich im heißen Wasser So, jetzt werden wir mal vorübergehend Glagamels Eskimoheit verändern Nichts geht über gekochten Schlumpf Oh, Karotten, oh, wie ich Karotten liebe Und Kartoffeln und Steckrüben Sie sind gieriger als je zuvor, aber nur nach Gemüse Dann schlumpfen wir es doch endlich Und letzter, du verfressener Kater, sind meine Karotten Bin ich froh, euch Schlümpfe endlich zu sehen Gib das sofort her, du Katzen, sie Das ist meine letzte Karotte Knell, meine kleinen Schlümpfe, beeilt euch Der Zauber, den ich Gargamel verpasst habe, hält nicht lange vor Lass los, Asrael, und ich verwandle dich in einen Bettvorleger Na nun, wieso esse ich denn plötzlich Gemüse, pfui Teufel Au Backe, der Zauber war noch kürzer als ich dachte Was ich jetzt brauche, ist dieser gut durchwachsene Schlumpf Wo ist denn dieser Schlumpf hin? Er ist weg, wir müssen ihn wieder haben, Asrael, ich sterbe sonst vor Hunger Schau, Asrael, viele Schlümpfe Ich bin Gargamel Ach, dieser ekelhafte alte Gargamel will uns fangen Papa Schluss, ich hab ne Idee Welche? Mach das Seil ab Na nun, wo sind die denn hingelaufen? Aha, jetzt haben wir sie Diesmal werdet ihr mir nicht entkommen, ihr verlotterten Schlümpfe Du könntest mich nicht mal fangen, wenn ich schlafen würde, Gargamel Du verkommener alter blöder Zauberer Das kann ich nicht, ich kann das nicht, na dann pass mal auf Oh nein Du verkommener widerlicher blöder Kater, ich werde dich eines Tages werden Eines Tages, Asrael, eines Tages werde ich sie kriegen, diese Schlümpfe Es war eine gute Ernte, meine kleinen Schlümpfe Unsere Körbe sind noch nie so schwer gewesen Und ich hab mich noch niemals so leicht gefühlt und so gut Und du vermisst wirklich nicht alle diese Kuchen, Torten, Kekse und Leckereien, Torti? Das würde ich nicht gerade sagen, aber ich vermisse vor allem nicht so schwer zu sein Hier ist ein Geschenk für dich, Torti Oh, das ist ja ein wirklich zu reizendes Geschenk Schlumpfbeeren Sahnetorte Tja, danke und auch wieder nicht, ich habe meine Lektion geschlumpft Ach seht doch mal, da hinten fliegt da nicht der Schlumpfvogel des Glücks Keine Spur davon Ich seh nur eine Fliege Böhm Böhm Awww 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 Untertitelung. BR 2018